Es ist wieder friedlich in Kongo. Lebe dieser Krokodil liegend in der Sonne still. Geben sie von sich auch kein Mucks, aufgepasst wird wie ein Luchs. Plötzlich knistert sie in Gebüsche, das Reptil hoch mit viel Gezische. Lebe und auch dieser Kratzen, denn sie sind schon beides Katzen. Ein Nashorn aus Dickicht kommt, des Tischers Ohren grimmig klimmt. Das Rhino mit seinem großen Zorn nimmt sich gleich die Eczema aufs Korn. Als Rhino wieder seinen Zinken hob, werden alle schüchtern und machen sich aus dem Staub. Ein Schimpanse sich im Baum reckt und dem Koloss im Piepmatz zeigt und Zunge pleckt. Das Nashorn und der Wut im Wanster, mit Nischel an dem Baum hast du was ganster. Bimbo, der sich nicht lumpen lässt, krallt sich ein paar Früchten fest. Und sein Gegner, der außer sich vor Zorn, pfeffert er eine Kokosnuss aufs Horn. Der Zahn, der des Wäsches kam, das Scharmützel wohl vernahm. Des Dschungels größter Friedensrichter macht klein ein auf Kampfesschlichter. Er nimmt sie alle sanft beim Köppe und sagt, vertragt euch, sonst gibt's Kloppe. Wie sie sich ihrer Taten schämen, schlägt der Zahn vor, gemütlich einzunehmen. Auch all die anderen werden der Dinge wohl gewärtsch und sind vor Freude fix und fertig. Der halbe Urwald hört von den Klamauken und hat den Fleiß mit auf den Bauke. Im Urwald wird der Eintracht herrscht, geh aus mehr mit den Beißern knirscht. In der Trockenzeit wird diese Ruhe gestift, nun warten alle, bis es wieder schifft.